und das nicht im video kommt dann bin ich frustriert Ah, Junge, Scheiße. Miranda, nee, hier, du musst jetzt hier hinkommen. Vielleicht die grabben muss? Ja, wenn sie da gleich vielleicht einer ins Gebüsch geht. Okay. Oder, oder, huck da mal rein. Stell dich hier neben den Kennen und schau... Oh, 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 oh! Ja, da jetzt, Miranda! Mann, wo willst du denn hin? Sehr leid, Mann! Du musst hierhin klicken, hierhin klicken. Ja, ist falsch! Dahin, nein, stell dich einfach dahin! Klick! Was ist das? Ei, ei, ei. Jetzt, äh! Alter! Huck ihm, Idiot! GG! Aua! Aua, was hab ich mir da angeguckt? Okay. Was denn, Alter? Ah, ne... Du TP'st! What the fuck? Was hab ich mir da gerade angeguckt, Alter? Junge, geht in fünf Gegner rein. Erstmal wegTP'n. Ich bin abgerutscht von meiner ersten VDM-Test. Oh! Junge, Alter! Du hast mich so hart aufgenommen, Alter! Oh, nein! Junge, was war das denn? What the fuck? Ja, das hat jetzt... Also, das wäre so lecker gewesen, ehrlich gesagt. Aber jetzt ist das Game lost. Alter, ich raste aus. Ernst, auf! Ich hab Bulld. Ja, weiter. 2 gegen 3, aber die sind alle squishy. Ich hab mich... Alter, Nils, what the fuck? Das war ja genau... Ich hab mich verklickt! Oh, du hast den Shutdown! Aber wir verlieren den Drake. Ey, das ist ja genauso schlecht wie der Teleport von Arnefoyle. Ich wollte hier hin und ich bin... Ich hab genau auf die... Also, ich bin... Ich mein... Als ich hier healed hab, hab ich noch R mitgedrückt. Du könntest nur solche Wurstfinger haben, Alter. F und R sind direkt übereinander. Ja, das ist extra F und R! Ja, das sag ich doch! Aber Jonas, mach einfach weiter. Es sind alle vier Leute in der Mitte, alle low. Du kannst einfach durchgehen, dein Modus vernehmen. Oh, jetzt snipe Jonas! Eieieiei, bist du besoffen? Was ist das denn? Alter, was hab ich mir da angeguckt? Wo ging denn das denn? Alter, das war schön. Scheiße, ihr habt kompletten Videos. Oh, ja stimmt. Gut, dass du es sagst, kann ich erst mal ausnehmen, Alter. Nein! Ich hätt das jetzt mal vergessen. Let's n go!